Unkraut, die zwei Mütter von Andreas. I want to welcome you all today to celebrate the union between Tyson Barker and Andreas Bader-Wölfli. This day fills me with immense joy. I have known Tyson since we went to graduate school together, and he has been one of my closest and crazy fun friends ever since. For many years, Tyson and I have been united in a long search for that special someone, including numerous bad dating experiences. But when I met Andreas for the first time in 2017, I knew that Tyson had found someone very special. Andreas und Tyson verbindet eine ganz besondere Beziehung. Tyson ist von Natur aus eher quirlig und abenteuerlustig. Andreas bringt dazu die notwendige Ruhe und große emotionale Intelligenz mit. Tyson sagt über Andreas, dass er nur die besten deutschen Qualitäten mit sich bringt. Die Pünktlichkeit, Ordnungssinn und eine gewisse Besessenheit fürs Gärtnern, für die Gartenarbeit. When you ask each of them what makes the other so special, they highlight the mutual respect that they have for each other and the importance of allowing each the freedom to be themselves. Andreas tells me that Tyson sometimes does things that would drive him up the palm tree, as we say in German. But because it's Tyson and he loves him, he tolerates it, at least for the time being. Andreas and Tyson are now entering the bond of marriage. A quote from the 2015 US Supreme Court decision on marriage equality says well what this means. No union is more profound than marriage, for it embodies the highest ideals of love: fidelity, devotion, sacrifice, and family. In forming a marital union, two people become something greater than once they were. Nun ist die Institution der Ehe auf beiden Seiten des Atlantiks etwas aus der Mode gekommen. Viele halten sie für altmodisch oder gar überflüssig. Aber ich stimme dem obersten Gerichtshof der Vereinigten Staaten voll und ganz zu. Wenn man jemanden so liebt, dass man den Rest des Lebens mit ihm oder ihr teilen möchte, dann möchte man das auch für alle und untrennbar sichtbar machen. Und dann ist es auch, wie ihr heute wisst, wunderschön. Marriage does not mean eternal harmony. You are both two strong individuals and you will remain so. You come from countries with different cultures, but what is perhaps more important, you were both formed by different histories. But today begins a new present. Heute beginnt für euch beide eine neue Gegenwart. I am told that on one of your first dates, you met to eat sushi and you discussed sweet versus savory. May your years together reflect the sweet moments, and may you savor the life you build together. And now we will stand and hear the vows that Tyson and Andreas are going to give to each other. Jetzt werden wir hören, was Tyson und Andreas sich für ein gemeinsames Leben versprechen. Mein lieber Tyson, heute ist ein Tag, an dem ich mein Glück kaum fassen kann. So geht es mir jeden Tag, seitdem du in meinem Leben bist. Einen so warmherzigen und aufrichtigen Menschen an meiner Seite zu haben, ist mehr, als ich mir je gewünscht habe. Wie liebenswert du bist, habe ich gleich gemerkt, als wir uns das erste Mal getroffen haben, an unserer Uniplatz. Als du mir aber an deinem 37. Geburtstag über einem Teller russischen Essen in die Augen geschaut hast, ist das passiert, was ich mit Worten nicht beschreiben. Du bist etwas ganz Besonderes für mich. Ich liebe dein Esprit und deinen Scharfsinn, deine Lässigkeit und deine Lebensfreude. Du bist für alles zu haben und nichts ist unmöglich.
Aber das Beste an dir ist, du bist echt. Mit Cola Light zum Frühstück und YouTube-Clips zum Einschlafen, Podcasts auf dem Fahrrad und einer Scheune in Sachsen-Anhalt. So wie du mir jeden Tag begegnest, bist du perfekt. Und ich könnte mir nichts vorstellen, das mitgeblieben hat. Du bist der Mann, mit dem ich mein Leben verbinde. Wo du bist, ist mein Zuhause. Deswegen verspreche ich dir alleine für ein ganzes Leben meine Liebe. Ich verspreche dir immer mit Liebe und Respekt zu begegnen. Als Partner und Freund werde ich für dich da sein, egal wo es hingeht. Ich liebe dich. Andreas, I don't think that when we sat in that Ichiban in Charlottenburg, eating sushi and talking about what umami really is, that we thought we would end up here on a boat getting married. But here we are, and maybe we did. Die Deutschen reden von Fingerspitzengefühlen, and the Americans talk about trusting your gut, and neuroscience talks about the amygdala. But whatever body part you consult to know that you're making the right decision, they all tell me how lucky I am to have you in my life. So, let me make 7 vows to you. Number 1, I promise to passively memorize the song lyrics of Shakespeare's sister, Nina Hagen, Kate Bush, Susan Vega, and whatever else is playing on loop as the soundtrack to our weekends. Number 2, I promise to explore as many public pools in Germany as you will take me to, and always keep an eye out for 60s style beige brand hair dryers so you can take pictures of them for your collection. Number 3, you already mentioned it, I promise to expose you to hours of meaningless YouTube clips on the Holy Roman Empire, black holes, unsolved mysteries, reality TV, and drag queens. Number 4, I promise to see the beauty in the dreariest, brutalist buildings, because when I see them, I can imagine how happy you would be. Number 5, I promise to make guacamole and Rice Krispie treats for all of our summer barbecues while you do all the real work. Number 6, I promise to take long bike rides with you visiting churches, villages, and castles in the Brandenburg countryside. And number 7, I promise to stash bags of gummy bears in your nightstand and secretly love it when you can't help but eat them all in one sitting. Du bist mein heimlicher Handwerker, mein Schwimmer, mein Schrebergärtner. You're my early riser, the maker of the best Gurkensalat this side of the Spreewald. You're my Bavarian Berliner. For me, you are the right guy at the right place at the right time, and you always will be. Ich verspreche dir ein Leben gefüllt mit Abenteuer, Möglichkeit und Liebe zwischen Dillingen und Ditten und überall sonst in der Welt. Ich liebe dich. So the official part. Also, möchtest du die Ehe mit Andreas eingehen? Dann antworte mit Ja. Möchtest du, Andreas, die Ehe mit Tyson eingehen? So antworte mit Ja. Ja. And now we're going to hear as a closing song Wachsender Mond von Olga. He has written this for this special occasion. Olga, the floor is yours. Wachsender Mond, wachsender Mond, der unser langes Warten belohnt. Und
treu erwarten wir dein Leuchten, doch kann man dein Wirken niemals deuten. Spinnen auf Fäden fliegen zu dir entgegen im Sommer des Nachts hast durch nebligen Schein ihrer Unruhe entfacht. Wachsender Mond, der unser langes Warten belohnt. Ewige Dunkelheit, das nicht begleitet dein Licht, schickst Tautropfen den Mondwein ins dunstige Elfendickicht. Wachsender Mond, der unser langes Warten belohnt. O Mond, Lichter Begleiter des Erdenrunds, lautondo, luna rotondo, lass mich schweben, nach dem Genuss des Stecher versauft. Wachsender Mond, der unser langes Warten belohnt. O Mond, fahler Erdtrabant, so unerkunden, bist mit mir einem kleinen Irrlicht im Dunkel verbunden. Wachsender Mond, der unser langes Warten belohnt. Viel Glück für Andreas und Tyson!